Wir sind im letzten Teil von unserer vierteiligen Psalmenserie. Und ganz ehrlich, als ich gelesen habe, dass man über Psalmen eine vierteilige Serie macht, habe ich gedacht, um Himmels willen, was könnt ihr da alles darüber erzählen? Und ich bin geflasht, ich habe Freude darüber, ich bin selber tief eingetaucht in die Psalmen und freue mich, dass ich jetzt heute den letzten Teil, den vierten, halten. Die Psalmen sind durch die Kirchengeschichte durch immer zu einem ganz entscheidenden, wichtigen Teil vom Gottesdienst und vom Glauben der Menschen. Schon Jesus hat Psalmen sehr oft zitiert. Dann in den verschiedenen Briefen sind Psalmen immer wieder zitiert worden. Und die ersten Christen, die haben in den Gottesdiensten vor allem Psalmen gelesen, Psalmen gesungen miteinander. Dann der Ordensgründer, der Benedikt, etwa 500 nach Christus, jetzt müsst ihr gut hören, der hat angeordnet, dass seine Klöster jede Woche alle 150 Psalmen gesungen oder gelesen werden. Also immer am Montag hat es wieder angefangen, Psalm 1, und am Sonntag ist der Psalm 150 gekommen. Der Johannes Calvin, der Reformator, etwa 550 nach Christus, hat von den Psalmen gesagt, sie sind die Hauptkost der Anbetung in der Gemeinde. Und er hat Folgendes gesagt: Der Heilige Geist hatte die Absicht, der Kirche eine einheitliche Gebetsform zu geben. Oder zum Schluss noch Zitat vom Luther. Er hat gesagt, Psalmen sind meine Bibel. Die fassen eigentlich alles zusammen, was im Alten und im Neuen Testament steht. Ich selber, ich habe vier Hauptzugänge seit vielen Jahren zu der Bibel und ich möchte zuerst zu diesen vier Hauptzugängen mitnehmen. In meinen rund 30 Jahren Depressionszeiten ist mir der Psalm 6 enorm wichtig geworden. Ich habe ihn zitiert und zitiert, ich habe ihn gelesen und ich habe einen Teil gemacht von mir. Dort steht Folgendes: Ich bin erschöpft vom vielen Seufzen, die ganze Nacht hindurch fließen meine Tränen. Mein Bett ist davon schon durchnässt. Meine Augen sind vor Kummer schwach geworden. Ich habe allen Mut verloren und du, Herr, wie lange wirst du das noch ansehen? Ich habe den Psalm oft gelesen, oft zitiert, weil ich mich genauso gefühlt habe. Dass er gesagt: Gott, wie lange willst du es noch mit anschauen? Wie lange willst du mich noch den Zustand lassen? Und auch ich, wie der Psalmist, habe mein Küssi mit meinen Tränen genetzt. Und meine Augen sind vor Kummer schwach geworden. Der Psalm hat mich immer wieder aufgerichtet, weil er eben nicht im Moll endet, sondern immer auch wieder in der Anbetung von Gott. Wie viele Psalmen, dass mir geholfen haben in dieser Zeit der Depressionen. Wenn du durch schwierige, dunkle Zeiten gehst, rate ich dir, die Psalmen zu lesen und sie auf dich wirken zu lassen und zu beten, zu rezitieren, zusammen mit dem David oder mit den anderen Psalmisten. Der zweite Zugang ist in Zeiten vom Zweifel. Auch ich kenne, wie, wenn wir ehrlich sind, nehme ich mal an, alle von uns Zeiten vom Zweifel. Und da gibt es einen Psalm, der mir sehr lieb geworden ist. Das ist der 73. Das ist vom Chef Worshipper vom Tempel ist der komponiert und dichtet worden. Er sagt Folgendes: Ich aber wäre fast gestrauchelt, nur wenig fehlte noch, und meine Füße wären ausgeglitten. Denn ich beneidete die Überheblichen. Es machte mir zu schaffen, als ich sah, wie gut es den Gottlosen geht. Er hat das Problem gehabt. Er hat das Problem gehabt, dass er gläubig war, dass er Gebot von Gott gehalten hat. Und dann hat er einmal ein bisschen umgeschaut und gesehen, dass die, die nicht mit Gott leben, denen geht es verdammt gut. Denen geht es ja besser als ihm. Was ist da falsch? Ich lese weiter. Sie sagen, er, der Höchste, bekommt doch gar nichts mit. Ja, sie verachten Gott, haben aber keine Sorgen und häufen noch Reichtum an. Also es ist so ein Zwiegespräch mit Gott, wo er sagt, der Gottlosen geht es viel besser als mir. Warum? Warum das? Kann doch nicht sein. Denen geht es so gut, die häufen Reichtum an, die haben alles, was sie wollen, und ich, armes Würmli, oder? Und je länger dass er das mit Gott so bearbeitet hat, je kleiner ist er geworden und je größer sind die Nichtgläubigen geworden. Und da gibt es gegen den Schluss vom Psalm eine Wendung. Und die Wendung habe ich immer wieder in den Zweifel angewendet. Was heißt, ich habe so geredet und er hat so ehrlich geredet, er hat so ungeschminkt geredet, er hat so offen geredet, oder? Einfach so kann mit Gott reden, bis dass ich ging ins Heiligtum und merkte auf ihr Ende. Er sagt, bis ich ins Heiligtum gegangen bin. Das heißt, bis ich zu Gott gegangen bin, bis ich vor Gott ruhig geworden bin, bis zu dem Moment, wo ich die Gedanken wirklich mit Gott bewegt habe, habe ich so gedacht. Und dann hat mir Gott gezeigt: Hey, weißt du was? Schau das Ende an von den Menschen. Und immer wieder ist mir das wichtig geworden, nicht das Momentane, das Grossartige, das Überschäumende, das Bildhafte, das Lackierte anzuschauen von den Menschen, sondern zu fragen, wie enden die Menschen? Und ich habe viele Menschen gesehen enden, ich habe viele gläubige Menschen gesehen enden, die im Frieden heimgekehrt sind zum Vater im Himmel. Bis dass ich ging ins Heiligtum und merkte auf ihr Ende. Der dritte Zugang dieser Psalmen ist bezüglich der Einheit und der Zuverlässigkeit der Bibel. Die prophetische Dimension, die in den Psalmen innen ist. Joni hat im Teil 3 den Psalm 23 predigt. Der Psalm 23 ist so prophetisch, Psalm 22 ist so prophetisch aufs Leiden von Jesus hin. So eine tiefe Sache, so, wo genau das, was Jesus nachher am Kreuz erlebt hat, erleidet hat, kommt im Psalm 22. Und ich denke im Psalm 23, wo ein Psalm ist, prophetisch auf Christus Jesus, der Hirte. Oder Psalm 118, was heißt, der Eckstein haben sie verworfen. Jetzt könnte ich die Stunde oder die 20 Minuten füllen mit nur einem Zitat, wo alle prophetisch sind in den Psalmen. Es würde sich schon lohnen, mal nur Psalmen durchzuforschen. Was ist alles prophetisch? Was hat sich alles erfüllt? Wie zuverlässig ist doch die Bibel? Wie ganzheitlich ist doch das Alte Testament, das Neue Testament und mitten als Angelpunkt? So wie eine Türangel sind die Psalmen drin. Der vierte Zugang zu den Psalmen ist für mich das Gotteslob. Wenn man Gott loben und nicht recht weiss wie, dann musst du Psalmen aufschlagen, Psalm 100 und andere, und dann kommst du einen Zugang zum Gotteslob über. Was bedeutet für dich Psalmen? Hat die Serie auch ein bisschen beigetragen, dass du ein bisschen tiefer drin kannst kommen? Wenn du bis jetzt immer gefehlt hast, rate ich dir, da die eine oder die andere Folge noch nachzuhören. Aber jetzt kommen wir zu unserem Titel „Wegweiser zu einem guten Leben“ und wir tauchen ein im Psalm 25 mit der Steffi und mit der Erika. Von David. Nach dir, Herr, sehnt sich meine Seele. Auf dich, mein Gott, vertraue ich. Lass mich nicht in Schande enden. Lass meine Feinde nicht über mich triumphieren. Ja, niemand gerät in Schande, wenn er seine Hoffnung auf dich setzt. Aber wer sich treulos von dir abwendet, mit welchem Vorwand auch immer, der wird beschämt dastehen. Herr, zeige mir deine Wege und lehre mich, auf deinen Pfaden zu gehen. Führe mich durch deine Treue und unterweise mich, denn du bist der Gott, der mir Rettung schafft. Auf dich hoffe ich Tag für Tag. Denk an dein großes Erbarmen, Herr, und an deine reiche Gnade, die du seit jeher erwiesen hast. Denk doch nicht an die Sünden, die ich in meiner Jugendzeit begangen habe, und auch nicht an meine späteren Verfehlungen. Allein in deiner Gnade denk an mich, Herr, deine Güte ist doch so groß. Gütig und aufrichtig ist der Herr, deshalb zeigt er Menschen, die sich von ihm abgewandt haben, den rechten Weg. Er unterweist die Demütigen in dem, was gut und richtig ist. Ja, gerade ihnen zeigt er seinen Weg. Der Herr führt alle in seiner Gnade und Treue, die sich an seinem Bund halten und sich richten nach dem, was er in seinem Wort bezeugt. Mach deinem Namen alle Ehre, Herr. Vergib mir meine Schuld, denn sie ist groß. Wie steht es mit dem Menschen, der in Ehrfurcht vor dem Herrn lebt? Ihn lässt der Herr den Weg erkennen, den er wählen soll. Sein Leben lang erfährt er Gutes und seine Nachkommen werden einst das Land besitzen. Der Herr zieht sie ins Vertrauen, die in Ehrfurcht vor ihm leben. Seinen Bund macht er ihnen bekannt. Meine Augen blicken ständig auf den Herrn, denn er wird meine Füße aus dem Fangnetz ziehen. Herr, wende dich mir zu und sei mir gnädig, denn ich bin einsam und vom Leid gebeutet. Sprenge du die Fesseln, die mir das Herz zusammenschnüren. Lass mich frei werden von allem, was mir jetzt noch Angst macht. Achte auf mein Elend und auf meine Mühe und vergib mir alle meine Sünden. Sieh doch, wie viele Feinde ich habe. Sie verfolgen mich mit abgrundtiefem Hass. Bewahre mein Leben und rette mich. Lass mich nicht in Schande geraten, denn bei dir suche ich Zuflucht. Aufrichtigkeit und Ehrlichkeit sollen mein Schutz sein, denn meine Hoffnung bist du allein. Gott, erlöse Israel aus all seiner Not. Danke euch vielmals. Der Psalm hat, wie so viele Psalmen, wie einen Rahmen, einen Einstieg, einen Anfang und einen Schluss. Und zwischendurch kommt dann das Fleisch am Knochen. Das sind so wie zwei Pfähle, die eingeschlagen werden. Der Anfang und der Schluss, wenn wir das mal anschauen miteinander. Vers 1. Auf dich, mein Gott, vertraue ich. Lass mich nicht in Schanden enden. Lass meine Feinde nicht über mich triumphieren. Und dann der zweite Pfahl am Schluss, Vers 21, 22. Denn meine Hoffnung bist du allein. Gott, erlöse Israel aus aller seiner Not. Not ist da vom David. Sie ist enorm da, immer wieder tut er sie äußern. Es ist so eigentlich wie das Bild, das jetzt gerade kommt. Was ist das denn? Ich gebe es zu, es ist KI generiert. Manchmal dunkt es mich in diesen Psalmen von David auch in dem ist so wie ein Mensch, der durch den Schlamm durchrobbt, den Schlamm vom Leben, von der Finde, von dem, was ihn bedrückt. Und vielleicht bist du dir auch schon vorgekommen, wie eine Frau oder ein Mann, der durch den Schlamm durchrobbt. Jetzt hast du die Wahl. Der David hat jedes Mal, wenn er durch den Schlamm durchgerobbt ist, hat er den Kopf hochgehoben gegen den Himmel und hat mit Gott angefangen zu reden über die Schlammsituation. Und mit dem Reden über die Schlammsituationen ist er wieder aufgestanden und rausgekommen. Er hätte ja können den Kopf im Schlamm hineinlassen und den Schlamm fressen. Was machst du in der Not? Was machst du, wenn du in einer Schlammsituation hinein bist? Hebst du den Kopf in den Schlamm oder schaust du auf zum allmächtigen Gott? Wo suchen wir uns die Hilfe, wenn wir in so einer Schlammsituation drin sind? Wir kommen jetzt zu diesen Versen in dem Psalm, wo wie ein Wegweiser zum guten Leben sind und der David sich ausstreckt nach dem guten Leben. Vers 4 und 5. Herr, zeige mir deine Wege und lehre mich, auf deinen Pfaden zu gehen. Führe mich durch deine Treue und unterweise mich. Der David sucht die Führung von Gott. Er streckt sich aus und er will unbedingt wissen, welchen Weg das Gott in ihrem Leben führen will. Er will das unbedingt wissen. Er streckt sich aus nach dem. Frag dich, wie ist das in dem Leben? Möchtest du auch wissen, was die Wege von Gott sind für dein Leben? Möchtest du dich auch ausstrecken? Möchtest du das auch unbedingt wissen? Oder ist dir das egal, weil du dir selber genug bist und du weißt schon, wie dein Leben du kannst gestalten? Er gibt sich nicht zufrieden mit dem, was er ist als König, mit dem, was er schon alles erlebt hat, mit seiner Lebenserfahrung, sondern er sagt, ich brauche die Weg von Gott. Ich muss wissen, wie ich mein Leben soll gestalten. In dem Psalm gibt er nachher drei Hinweise, die helfen, dass wir überhaupt dazu kommen, dass wir den Weg von Gott erkennen können. Drei Hinweise. Der erste Hinweis sehen wir im Vers 10. Der Herr führt alle in seiner Gnade und Treue, die sich an seinen Bund halten und sich richten nach dem, was er in seinem Wort bezeugt, die sich nach seinem Bund halten und seine Gebote halten. Freunde, das Halten von den Geboten von Gott, das begegnet mir in den letzten Monaten fast Schritt auf Tritt. Es ist schon fast aufdringlich, wenn ich die Bibel lese, gumpet das mir entgegen. Es ist wahr, eine Rettung erreichen wir nicht durch Halten von Gebot. Eine Rettung ist ein Geschenk von der Gnade durch Jesus Christus. Aber was ist eine Rettung, ohne dass wir uns ausstrecken, das Gebot von Gott zu halten? Ich lese gerade Jesaja und dort geht es um Gebot von der Gerechtigkeit. Oder ich habe mich befasst mit der Aussage von Jesus, das wichtigste Gebot, unsere nächste Liebe für uns selber. Oder ich habe die Bergpredigt gelesen und gesehen, Treue in der Ehe, anderen zu vergeben. Oder im Jakobusbrief gelesen, wie sind unsere Worte und wie ist das Ansehen von der Person. Und im ersten Johannesbrief, das ist der Gipfel, von dem steht, wie können wir sicher sein, dass wir Gott kennen? Es zeigt sich daran, dass wir seine Gebote befolgen. Wenn jemand behauptet, Gott zu kennen, aber seine Gebote nicht befolgt, ist er ein Lügner. Knallharte Wort, Freunde. Streckst du dich aus, nach den Geboten von Gott sie zu halten? Wenn du absolut jenseits von diesen Geboten lebst, musst du dich nicht wundern, wenn du den Weg von Gott für dein Leben nicht erkennst. Das Erste also, zum Erkennen, der erste Hilfe zum Erkennen von der Weg von Gott ist, Gebot von Gott selber wollen zu halten. Auch wenn wir es nicht 100% anbringen, aber uns ausstrecken, die Gebote, ich will nach denen leben, ich will die halten. Ich verschrecke manchmal, wie langjährige Christen das Gebot von der Vergebung einfach auf die Seite schieben. Wie langjährige Christen, wenn es ums Geld geht, beim Erben, Lampen entstehen und Schwierigkeiten. Wie langjährige Christen ihre Ehe einfach in der Untreue wegrühren. Freunde, sind wir Menschen? Und das bewegt mich in den letzten Monaten. Bin ich ein Mensch, der will die Gebote von Gott halten? Bin ich einer, der die Bibel liest und die Gebote sieht, die guten Gebote von dem Jesus? Und einverstanden bin, mein Leben danach auszurichten, so gut es geht. Zweiter Hinweis, um Gottes Weg zu erkennen, im Vers 9. Er unterweist die Demütigen in dem, was gut und richtig ist. Ja, gerade ihnen zeigt er seinen Weg. Gott zeigt seinen Weg den Demütigen. Demut ist nicht gerade das, was zählt in dieser Welt. Demut im Umgang mit Brüdern und Schwestern. Demut im Umgang mit der Kirche. Demut gegenüber Jesus. Dass wir können sagen, du bist König, du bist Herr. Und ich will mich demütigen unter deine gute Hand. Er unterweist die Demütigen in dem, was gut und richtig ist. Ja, gerade ihnen zeigt er seinen Weg. Zweiter Hinweis, Gottes Weg zu erkennen. Und der dritte Hinweis in dem Psalm ist im Vers 7. Denk doch nicht an die Sünden, die ich in meiner Jugendzeit begangen habe. Und auch nicht an meine späteren Verfehlungen. Der dritte Hinweis geht darum, immer wieder um Vergebung zu bitten. Denn wenn Schuld ist zwischen uns und dem Vater im Himmel, dann ist unsere Leitung verstopft und wir haben sehr hart und sehr schwierig, Führungen vom Heiligen Geist zu erleben, weil die Leitung eben zu ist. Es nimmt unser Vater auf, wo wir betet und vergib uns unsere Schulden, wie auch wir vergeben denen, die uns schuldig geworden sind. Drei Hinweise, Gottes Weg können zu erkennen. Der erste Hinweis, nach Gottes Gebot können zu leben, uns dann auch ausstrecken und zu wollen, sie umzusetzen. Der zweite Hinweis, Demut. Und der dritte Hinweis in dem Psalm, immer wieder zu bekennen von dem Dreck, der im Alltag bei unseren Füßen hängen geblieben ist. Noch etwas für den Alltag angehängt. Was sind ganz konkrete Arten, wie Gott uns führt? Wie können wir Gottes Führungen erleben? Oder wie erlebe ich sie? Ich erlebe sie einerseits durch das Wort. Indem ich das Wort lese, erfahre ich Führung in meinem Leben. Indem ich die Heilige Schrift kenne, kommen mir bei Entscheidungsfragen das Wort in den Sinn, wo mir helfen, mich zu entscheiden und zu sehen, welchen Weg dass ich gehen soll. Das Zweite ist, durch Stillwerden von Gott. Wenn du vor Entscheidungen stehst, wird still von Gott. Und dann breit vor Gott die zwei oder drei Varianten aus, wo du solltest gehen und nicht weißt, welche Variante. Und dann acht auf das, was in dir passiert. Schau, bei welcher Variante dass am meisten Frieden kommt, am meisten Lebendigkeit und am meisten Freiheit in dein Leben hineinkommt. Das ist die Variante, wo der richtige Weg ist, wo Gott dich weist. Wo ich auch die Führungen von Gott erlebe, ist durch die Umstände in meinem Leben. Ich habe gerade in all diesen Projekten, die ich in meinem Leben aufbauen durfte, in der Quellenhofstiftung der Kirche, immer wieder durch die Umstände die Führungen von Gott erlebt. Und mich müssen hüten, gegen negative Umstände zu rebellieren, sondern anzunehmen, auch als Führungen von Gott. Mein Gebet ist immer, rate mir, du darfst mir auch abraten. Das Nächste noch, wenn ich auch Führung schon erlebt habe, ist durch geistliche Väter und Mütter. Ich wünsche dir ganz viel Freude, Ausschau zu halten nach den Führungen von Gott in deinem Leben. Ich wünsche dir ganz viel Freude, dich dabei auszustrecken nach dem Gebot von Gott. Ich wünsche dir viel Freude zu Demut. Und vor allem Mut zu Demut. Gerade unter Geschwisterte, gerade was Kirche anbelangt. Gerade wenn es darum geht, sich unter den König Jesus zu stellen. Und ich wünsche dir viel Mut, immer wieder um Vergebung zu bitten. Wir sind in unserer Mannengruppe dreimal eingetaucht in die Psalmen und ich habe gestaunt, was da alles hängen geblieben ist. Ich wünsche dir weiter, mit diesen Psalmen zu gehen, weiter darin einzutauchen, weiter darin zu fischen. Amen. Darf ich euch bitten zum Aufstehen fürs Gebet? Heiliger Geist, ich danke dir fürs Wort. Ich danke dir für die wunderbaren Psalmen. Du willst uns lustig machen. Du willst uns kützeln. Du willst uns herausfordern. Lass den Reichtum nicht an uns vorbeigehen, sondern lass uns den Reichtum entdecken. Ich gerade in der Sommerferien, wenn wir da oder dort sind, zwischendurch im Psalm zu meditieren, zu überlegen, was seine Tiefe ist, was seine Wege sind. Danke dir für die Türangel zwischen dem Alten und dem Neuen Testament, die Verbindung. Und ich segne die Kirche da im Zürich Oberland, dass ich gesegnete Männer und Frauen sind, gesegnete Kirche, die Ausstrahlung hat über das Aartal hindurch. Ich segne euch als Leiter von dieser Kirche mit Weisheit in der Kirche voranzugehen und zu sehen vom Heiligen Geist her, was dran ist. Und Jesus, zusammen sagen wir, wir lieben dich, wir brauchen dich und wir ehren dich und wir beten dich an von ganzem Herzen. Amen.